Abschnitt 1 von Katerpoesie Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Katerpoesie von Paul Scherbart Abschnitt 1 Morgentöne Guten Morgen, schreit das Menschentier und Mankoschuft trinkt jetzt noch Bier. Guten Morgen, schreit auch der Tyrann. Früh fängt er zu regieren an. An den Weltrand will ich heute garen. Dort will ich einmal fliegen fahren. Guten Morgen, schreit der Kriegersmann. Ach, der ist immer zu ihm dran. Guten Morgen, schreit man dort und hier und meine Uhr schlägt schon halb vier und Mankoschuft trinkt jetzt noch Bier. Guten Morgen, schreit das Menschentier. Ende von Abschnitt 1 Hopp, hopp, hopp aus Katerpoesie von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Hopp, hopp, hopp Hopp, hopp, hopp mein süßes Pferdchen Hopp, hopp, hopp wo willst du hin? Über jene hohe Mauer Ach, was kam dir in den Sinn? Hopp, hopp, hopp mein süßes Pferdchen Hopp, hopp, hopp wo willst du hin? Ende von Abschnitt 2 Ich hab ein Auge Aus Katerpoesie von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Ich hab ein Auge Ich hab ein Auge Das ist blau Mir gestern Abend geschlagen Ich schrie 500 Mal Au, au Was wollt ich damit sagen? Ich weiß es heute selber nicht Ich hab ein Heldenangesicht Ende von Abschnitt 3 Delirium, Delirium Aus Katerpoesie von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Delirium, Delirium Ein Dekadenzbild Alte Knaben sitzen auf den leersten Tonnen Und die Nächte siegen über alle Sonnen Hinten nagen unsichtbare weiße Mäuse An dem bös zerbeulten großen Hirngehäuse Hör doch, wie die ganze Schädelhöhle quarrt Ist die alte Rinde wirklich noch so hart? Alles geht zu Ende Auch der dickste Kopf Ach, die weißen Mäuse haben dich am Schopf Glaubst du, Läuse sitzen bloß in deinem Puder? Nein, du bist ein unverschämtes dummes Luder Und die Frechheit kommt in erster Reihe ran Ende von Abschnitt 4 Die große Sehnsucht Aus Katerpoesie von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Die große Sehnsucht Wenn die große Sehnsucht wiederkommt Wird mein ganzes Wesen wieder weich Und ich möchte weinend niedersinken Und dann möchte ich wieder maßlos trinken Ende von Abschnitt 5 Rixrax, der Sonnenbruder Aus Katerpoesie Von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Rixrax, der Sonnenbruder Rixrax, was willst du? Ich stopfe den Mond in meine Riesenkanone Rixrax, was willst du? Ich schieße den Mond wie eine Riesensaubohne Hinaus in die ewige Nacht Das hat noch keiner gemacht Rixrax, was willst du? Was? Du willst eine Sonnenkanone? Und eine Milchstraßenkrone? Brüderchen, geh doch nach Haus Sei friedlich und schlaf dich aus Alter Sonnenbruder Ende von Abschnitt 6 Aufgenommen von Katharina Glovala Vernünftige Devise Aus Katerpoesie Von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Vernünftige Devise Trinke, wenn du trinken willst Nie mit deinen Kameraden Sonst wird dir der schöne Suff Leider überall nur schaden Ende von Abschnitt 7 Aufgenommen von Katharina Glovala Dicker roter Mond Aus Katerpoesie Von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme Ist in der Public Domain Dicker roter Mond Ach, ich kann ja gar nicht schlafen Über dem dunkelgrünen Mürtentor Drohnt ein dicker roter Mond Ob es später wohl noch lohnt Wenn man auf dem Monde wohnt Über dem dunkelgrünen Mürtentor Wär's nicht möglich Dass uns drüben Längere Seligkeiten küssten Wenn wir das genauer wüssten Hier ist alles zu schnell aus Jeder lebt in Saus und Braus Wem das schließlich nicht gefällt Hältst die ganze große Welt Auch bloß für ein Narrenhaus Ach, ich kann ja gar nicht schlafen Alter Mond, ich lach dich aus Doch du machst dir nichts daraus Frage Meine ganze Welt ist kantig Und die Bäume sind verrückt Sage, Wilhelm Sage, Sauhört Warum gehst du so gebückt? Ende von Abschnitt 9 Die Welt ist laut Aus Katerpoesie von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Die Welt ist laut Die Welt ist laut Und ich bin still Erloschen sind die Flammen Ich kann nicht mehr So wie ich will Den Rausch muss ich verdammen Die Welt ist laut Ich möcht so viel Doch bring ich's nicht zusammen Ende von Abschnitt 10 Grausamkeit Aus Katerpoesie von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Grausamkeit Der König saß auf seinem Thron Und sagte Lieber guter Sohn Hast du das Gift genossen? Genieß es schleunigst Unverdrossen Ende von Abschnitt 11 Indianerlied Aus Katerpoesie von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Indianerlied Murk's den Europäer Murk's ihn Murk's ihn Murk's ihn Murk's ihn ab Ende von Abschnitt 12 Sei sanft und höhnisch Aus Katerpoesie von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Sei sanft und höhnisch Charakterzyklus Charakter ist nur Eigensinn Ich bin mit mir zufrieden Ich geh nach allen Seiten hin Wir sind ja so verschieden Geht mir mit der Quälerei Sie macht wirklich kein Vergnügen Mir kann nur die Wurstigkeit Toll und voll und ganz genügen Was wie ein Schienenpaz erfahren ist Das ist noch härter als der Antichrist Ich möchte am liebsten meine Tinte Dem Menschenvolk ins Blutgeäder spritzen Ich will mich bloß nicht so erhitzen Glaube mir Ich streichle dir Die zarten vollen Wangen Glaube mir Ich hab nach dir Wahrhaftig kein Verlangen Ich will dir immer gut sein Bleib mir nur ewig fern Wie der stille Abendstern Ich hab die ganze Nacht gelacht Natürlich nur im Traume Jetzt bin ich endlich aufgewacht Natürlich noch im Raume Ich kann nun nicht mehr lachen Was soll ich also machen? Weiterwachen? Sei klein, dann ist die Welt so groß Sei schwach, dann ist die Welt so stark Sei dumm, dann ist die Welt so klug Sei stumm, dann ist die Welt so laut Sei arm, dann ist die Welt so reich Ach, nur im Dunkeln funkeln die Sterne Reimerei und Schweinerei Mir ist alles einerlei Alte Katzen sind nicht blöde Aber jene Untermenschen Die ich täglich braten möchte Machen mir die Welt so öde Mir ist alles einerlei Mensch, sei frei Freche Fratze Deine Glatze Ist nicht alt Auch nicht jung Bloß voll dung Hast du bald Dung genug? Die Eitelkeit Die Eitelkeit Die steckt ja wohl Im Narrenkleid Doch bei den steifen Ernsten Leuten Da steckt sie unter Allen Häuten Der Nebel meiner Lebensqual Ist dunkel, trüb und fett Ich liege still zu Bett Fahrig, lax, frivol und wischig Ist die große Alterskunst Grässlich ist der ganze Dunst Doch die stillen Flaggenstücke Freunde, die lasst's stehen Wenn auch die Spektakelfeste Lichterloh vergehen Die Flaggenstücke gingen tief In unsere alte Erde rein Wir aber gingen immer schief Im Sonnen Wie im Mondenschein Alte böse Menschen schimpfen Über meine Lustigkeit Und das ist doch weiter nichts als Alter Dunkelgelber Neid Du kindische Kröte Dich quetsch ich zu Brei Ich mag doch nicht hören Die Mopslitanei Die sich lustig macht Über den, der lacht Ich schmiss einen Menschen Zum Fenster hinaus Natürlich Nur im Traume Ich fragte höflich die Mama Wozu ist das Männchen da? Was denkt sich denn der junge Pfand Ich liebte nie mein Vaterland Das tun ja schon so viele Soldaten So selbstgefällig bin ich nicht Lieber süßer Kannibale Liebst du meine Tante Mahle? Friss sie auf Sie ist gesund Ihre Welt wird ihr zu bunt Rosenstielchen Blätterkuss Meine Welt ist voll Vertruß Klarheit wollt ihr? Dicke Klarheit? Seid ihr echte Untermenschen? Wollt ihr nicht den kummervollen Rausch der Ewigkeit umhalsen? Wollt ihr nicht den Götterhaften Allempfindungsdünkel kosten? Aber nein Ihr seid gescheiter Eure Sehnsucht will ins Bettchen Denn der liebe Sandmann kam Ich weiß, was ich begehrte Nie klar wird das Verklärte Mit den Ketten will ich rasseln Dass das Trommelfell euch platze Es erblüh in euren Dasseln Alles Glück in einem Satze Ach, nur im Dunkeln Funkeln die Sterne Breite Nachtkapuzen Ich will euch nur uzen Keiner sticht euch tot Alles ist im Lot Überwinden, überwinden Wollen wir die letzten Trümpfe Und wenn wir das Letzte finden Machen wir uns auf die Strümpfe Charakter ist nur Eigensinn Es lebe die Zigeunerin Schluss Ende von Abschnitt 13 Rummes Lied Aus Katerpoesie von Paul Scherbert Aufgenommen für Libravax.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Rummes Lied Meine Welt ist nicht von Pappe Dieses sag ich dir im Traum Trägst du eine Narrenkappe Trag sie unterm Lorbeerbaum Ende von Rummes Lied Aufgenommen von Letizia Wanderlied aus Katerpoesie von Paul Scherbert Aufgenommen für Libravax.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Wanderlied Wie weit der Weg Im tiefen Tale glänzt Der Tau der letzten Sommernacht Wie weit der Weg Im hohen Weltall glüht Der großen Sonnenglück so heiß Wie weit der Weg In tollen Köpfen kreist Die Schöpferkraft Des ganzen Alls Oh still Zum Ziel Es wird zu viel Ende von Wanderlied Aufgenommen von Letizia Fliegenlied aus Katerpoesie von Paul Scherbert Aufgenommen für Libravax.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Fliegenlied Fliege, Fliege, kleine Fliege Fliege, Fliege in die Wiege Siege, Siege Ende von Fliegenlied Aufgenommen von Letizia Donnerkahl der Schreckliche Aus Katerpoesie von Paul Scherbert Aufgenommen für Libravox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Donnerkahl der Schreckliche Ein Heldengedicht Reich mir meine Platzpatronen Denn mich packt die Raserei Keinen Menschen will ich schonen Alles schlag ich jetzt entzwei Hunderttausend Köpfe reiß ich Heute noch von ihrem Rumpf Hei, das wilde Morden preis ich Denn das ist der letzte Trumpf Welt verschrumpf Ende von Abschnitt 17 Gemeinplatz Aus Katerpoesie von Paul Scherbert Aufgenommen für Libravox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gemeinplatz Ich lobe mir die Freiheit auf den Gassen Jedoch das Weib soll man zu Hause lassen Ende von Abschnitt 18 Ein Säufertraum Aus Katerpoesie von Paul Scherbert Aufgenommen für Libravox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Ein Säufertraum Ich war im Traume betrunken Und sah ein altes Kamel Das war zu Boden gesunken Es lachte bei meiner Seel Und bald lag mein ganzes Genie Neben dem lachenden Vieh Der Himmel lachte über mir Und ich trank immer noch für vier Mein Kamel kam nicht zu kurz dabei Ich ließ es trinken fast für drei Dies war meine schönste Zecherei Ich fühlte mich so groß und frei Ich trinke bei meiner ewigen Seele Nur noch mit einem alten Kamele Mit Menschen trinken ist der größte Kohl Kamele nur verstehen den Alkohol Ende von Abschnitt 19 Abschiedslied Aus Katerpoesie von Paul Scherbert Aufgenommen für Libravox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Abschiedslied Fahr wohl, du alte Schraube Mir warst du sehr egal Mir schmeckt die Lebenstraube Und dir ist alles Qual Tu immer, was du wolltest Ich stör dich nicht dabei Ich weiß nicht, was du solltest Ich lass dich gerne frei Und wenn du wieder grolltest So wär's mir einerlei Schrei nur, mein Liebchen, schrei Ende von Abschnitt 20 Ermitage Aus Katerpoesie von Paul Scherbert Aufgenommen für Libravox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Ermitage Die Maske der Betrunkenheit Hab ich nun abgelegt Ich bin allein Und tue, was ich wollte Wer jemals über Albernes Sich kindlich aufgeregt Der weiß nun endlich Dass ich stets ihm grollte Ich lächle nur Und lächle immer wieder, wieder Mir hängt die Luft Voll kreischen toller Jubellieder Ende von Abschnitt 21 Noturno Ich liege ganz still Der Nachtwind rauscht leise vorbei Eine große Sehnsucht Zieht mich noch tiefer Diese Sehnsucht Nach Ich weiß nicht, was Das macht so traurig Ich möchte Ich weiß nicht, was Ich denke an ferne Ferne Zeiten Ende von Abschnitt 22 Das gute Schaf Aus Katerpoesie Von Paul Scherbart Aufgenommen für Libravox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Das gute Schaf Ein erschöpfendes Gedicht Du bist mein Schaf Ich bin dir niemals böse Und er ist baff Er schaut ins Weltgekröse Du bist mein Schaf Erlöse ihn Erlöse auch mich Von dem Getöse Der auferstandenen Jugendzeit Sie steht vor mir Im Leichenkleid Ende von Abschnitt 23 Aufgenommen von Katharina Glovala Säulenlied Aus Katerpoesie Von Paul Scherbart Aufgenommen für Libravox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Säulenlied Ich stehe auf meiner Säule Und schaue ins Weite Meer Ich höre dein Geheule Und wundere mich nicht mehr Ich stehe auf meiner Säule Mir wird mein Herz nicht schwer Ende von Abschnitt 24 Aufgenommen von Katharina Glovala Schlussweisheit Aus Katerpoesie Von Paul Scherbart Aufgenommen für Libravox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Schlussweisheit Wer sich mit anderen verbindet Auf Erden niemals Ruhe findet Ende von Abschnitt 25 Aufgenommen von Katharina Glovala Moderner Gassenhauer Aus Katerpoesie Von Paul Scherbart Aufgenommen für Libravox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Moderner Gassenhauer Der Eremit ist dick und groß Er hasst die Nebenmenschen bloß Er liebt nur seine Klause Und bleibt daher zu Hause Die ganze Welt ist ihm Pomade Die Nebenmenschen sagen schade Das aber rührt den Teufel nicht Hat er nur stets sein Leibgericht So ist ihm alles Piepe Der Hass und auch die Liepe Ende von Abschnitt 26 Aufgenommen von Katharina Glovala Groglied aus Katerpoesie von Paul Scherbart Aufgenommen für Libravox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Groglied In meinen Adern brennt der stramme Grog Pompöser Kohl durchrast mein Eingeweide Die kalte Nase steckt im Weltgehirn Die heißen Hengste führ ich auf die Weide Jetzt, Erdenbürger Leide, Leide, Leide Ende von Abschnitt 27 Hobelfantasie Aus Katerpoesie Von Paul Scherbart Aufgenommen für Libravox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Hobelfantasie Mir klappern alle Zähne Der alte Brei der Welt ist dick Doch lange Wunderspäne Umringeln all mein Missgeschick Ende von Abschnitt 28 Abendtöne Aus Katerpoesie von Paul Scherbart Aufgenommen für Libravox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Abendtöne Wozu mich mein Schuh drückt Das willst du wissen? Leg dich nur ruhig auf dein Ruhekissen Es wird zum Luftballon Mit dem gehst du davon Und deine Locken Die werden klingen Du sollst mit ihnen Da sie rot sind Die gelben Sterne umschlingen Ach ja, dein verfluchter Alter, dammlicher Luftballon Wird dich weit bringen Durch die alte Türe Die so herrisch knarrt Kommt der Ofenmann Mit vielen schwarzen Bechern Die so traurig sind Wie schwarze Briefe Na, was will denn der Ofenmann? Will er den alten Zechern Die letzten Tropfen schenken? Der Ofenmann hat kurze Beinchen Sein Leib ist ein großes Viereckiges Steinchen Und auf dem Steinchen Sitzt ein Wachskopf Der geht natürlich ganz in zwei Denn der Ofen ist ja warm Und die schwarzen Becher fallen Diesem alten Ofenmann Aus den schwarzen alten Händen Auf die stillen weißen Dielen Und der Wein macht die Dielen nass Das macht den Zechern Spaß Die Beinchen des Ofenmanns brechen in zwei Und der schwarze Ofen steht an der Wand wie einst Ende von Abschnitt 29 Die großen Flammen Aus Katapoesi von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Die großen Flammen Die großen Flammen So nehm ich denn die Finsternis Und balle sie zusammen Und werfe sie, soweit ich kann Bis in die großen Flammen Die ich noch nicht gesehen habe Und die doch da sind Irgendwo Lichthallo Ende von Abschnitt 30 Eine Lichtäthere Aus Katapoesi von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Eine Lichtäthere Wie ein Lichtstrahl war ich einst Zuckte hin und her Durch die Weltenpracht In dem Äther Meere Quintillionen Wettersterne Hab ich prickelnd angeblickt O ich war geschickt Eine Lichtäthere Ende von Abschnitt 31 Alter Spaß Aus Katapoesi von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Alter Spaß Ja, meine Sonnenkälber Sind mit Öl begossen Sind nass wie Badelaken Und erweichte Schrippen Ich weiß mit diesen feuchten Märchenweltschleimtieren Nichts anzufangen Nichts Solche alten Späße Sind doch eigentlich abscheulich Ende von Abschnitt 32 Hafentraum Aus Katapoesi von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Hafentraum Ich habe in dieser ganzen Nacht Handharmonika Und mit den Tausend Schafen Ende von Abschnitt 33 Aufgenommen von DJ Burns In Krim In Krim Aus Katapoesi von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain In Krim Eine wilde Fratze muss ich schneiden Denn dies Leben macht mir keinen Spaß Oh, ich möchte nur ein altes Raben-Aas Mit verrückter Wollust in zehntausend Stücke reißen Und dann möchte ich Hübsche Mädchenköpfe Balsamieren Mit verfaultem Tran Oder anderer Ekler Flüssigkeit Und dann möchte ich In den Himmel springen Und die Sterne fressen Und zuletzt Den ganzen Lebensunsinn Ohne weiteres vergessen Und als Ätherwolke Traumlos weiterschweben Dieses, glaub ich Wird mir noch einmal gelingen Ende von Abschnitt 34 Der lachende Engel Aus Katapoesi von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Der lachende Engel Wie war's doch nur Im Himmel schwebten Große, blanke Diskusscheiben Auf denen drehten sich Blutrote Nüsse Doch alles schlug ein böser Geist Entzwei Ein Engel lacht dazu Und spritzt mit Vitriol Jawohl, jawohl Ende von Abschnitt 35 Die Zappelpappeljöre Aus Katapoesi von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Die Zappelpappeljöre Mal ist mir alles astral Und mal so ganz egal Ich kenne den längsten Strahl Und auch das Jammertal Wo ich beinah nicht hingehöre Oh du Zappelpappeljöre Ende von Abschnitt 36 Die alte Laube Aus Katapoesi von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Die alte Laube Ich habe so viel vergessen Ich weiß nicht mehr, woher ich komme Ich saß in einer Laube Von großen grünen Smaragden Sie schimmerten wie Glühwurmlicht Mehr aber weiß ich nicht Es war ganz hinten im Raume Und fast wie in dem Traume Der uns der allerliebste ist Ende von Die alte Laube Aufgenommen von Katharina Glovala Ach ja Aus Katapoesi von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Ach ja Ach ja, jetzt weiß ich's ganz genau Von Max und Moritz kam ich her Die lagen in einem Sirupmeer Und waren blöde wie der große Stier Es kam ein Strahl durch das Revier Und hüpfte mit uns dreien Das sollte uns bald entzweien Nach jenem Trubel durfte ich endlich So selig ruhen auf dem Zuckersterne Der mir aus allen seinen Kratern Ein glückliches Vergessen dampfte Ende von Abschnitt 38 Singende Schlangen Aus Katerpoesie von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Singende Schlangen Ich war schon wo Da ging es Wüste zu Ich hatte weder Hemd noch Schuh Nur grüne Schlangen In beiden Händen Ich konnte mich nicht drehen Und nicht wenden Doch viele Beutelsterne Drehten sich um meine Arme Und sahen aus wie schlaffe Luftballons Die Schlangen aber sangen Ende von Abschnitt 39 Der Frackkomet Aus Katerpoesie von Paul Scherbart Aufgenommen für LibriVox.org Diese Aufnahme ist in der Public Domain Der Frackkomet Ich lebte vor langer, langer Zeit In einem Raume Der ganz voll Licht war Es leuchteten wohl sämtliche Atome Und da kam plötzlich Eine schwarze Sonne an Die schwarze Strahlen Durch das Lichtreich sandte Die schwarzen Strahlen waren kühl Und kühlten auch meinen heißen Leib Der selbstverständlich nicht Aus dicken Stoffen sich zusammensetzte Nun brach sich jenes schwarze Licht Das ganz besondere Qualitäten zeigte In meinem heißen Leibe so Dass ich einen schwarzen Schweif bekam Und spalten tat sich dieser Schweif Und sah beinahe so aus Wie jene langen Streifen Die sich an Menschenfrecken Unter den Händen fleißiger Schneider bilden Ich warte in jener alten, alten Zeit Ein Frackkomet Ob sich für unsere Erde nochmal Kometen sichtbar machen könnten? In Frackform Ende von Abschnitt 40 Aufgenommen von Jasmine Selma